Alles für Deutschland. Heil, mein Führer. Und für euch. Heil, mein Führer. Die können es ja gar nicht erwarten, endlich wieder zu kommen. Heil, mein Führer. Was mir am meisten stört, ist die Schleimerei. Nach vorn Sieg heil und nach hinten. Leck mir mal ab innen. Mein Führer, ich flehe Sie an. Verlassen Sie Berlin. Noch ist es nicht zu spät. Es ist zu spät. Hebel, kommen Sie doch mal hier, bitte. Mein lieber Hebel, Sie sind doch auch der Ansicht, wir sollten Fühlung aufnehmen mit den Alliierten. Politik machen. Ja, in der Tat. Wir sollten Politik machen. Politik? Ich mache keine Politik mehr. Das widert mich so an. Wenn ich tot bin, werdet ihr noch genug Politik machen müssen. Mein Führer? Es ist gut, mein lieber Himmler. Mein treuer Heinrich. Es ist gut. Gehen Sie nur. Ich bin, ich bin, ich bin, ich bin. Vielen Dank.